Ja Digga, hier ist noch ein Auto. Warum? Ja Digga, warum fährst du mit deinem Ding hier drinnen rum, alter? Du bist ja nütig, Digga Ich hab 200 RP wieder dazu bekommen Fiss dich, man Fertig, oh mein Gott Richtig, oh mein Sinn Ja, jetzt bin ich noch im Acker lang und kann nicht richtig fahren, Alter Du, Digga, komm, ich schelfe dir Da kommt bei uns zur Zentrale Digga, was hast du für ne Einfahrt hier, Alter Weißt du, das ist so assig, man muss einfach nur berührt werden Damit man rumfällt Warum bist du so schnell mit dem Ding, Alter, ich fahr' voll langsam Weil ich profilandfahrer bin Fresse, Alter, ich bin Sonntagsfahrer, Alter Er kommt jetzt mit seinem fliegenden Motorrad, Alter Schliegt das Ding, Alter, was? Ja Michel hier richtig am Schwitzen und er fliegt hier einfach rum, ey Ach so was, dann, sobald da diese scheiß Ammanackung kommt Ja, mit Fresse, Alter Mann Ich hab die Flussfahrt verpasst, Mann Wem meinst du? Was ist deine Fresse? Was machst du da, Staben? Ich fahr' zu deinem Bunker, was willst du? Ich will mit dem Motorrad auf meinem Bunker auf meiner Automobilkonzentrale landen Aber du wirst grad so gefahren, dass ich nicht mehr drauf fahren So, wir haben versucht Ich stell' mich jetzt hier so hin Bist du tot? Lass mich mal fahren, Alter Jenga, wo bist du? Surprise, motherfucker Junge Das war Yolo, Alter Hashtag Yolo Yolo, Yolo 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 Was muss ich drücken? Hashtag Yolo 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 X X, damit du die Zügel aussetzt Und Tupen, damit du die Zügel gibst Oh, du hast jetzt 308.000 Jöööö Mauer Aber du hast 308.000 Hab ich das oder so Nein, du hast 280 gehabt Wie viel kostet das Motorrad, Digga? Das würd ich mir auch gern Ich hab's gesehen 3,5 Millionen Wie viel Füßen? Bunker, aus dem Bezahlst du 2,5 Millionen Was? Oh nein, Digga Ich bin... Nein, Digga Ich hab mich verstanden Ich hab mich verstanden Wer liegt da? Ich war... Wo sitzt du? So ein Klasma-Close, ne? Digga, halt ihn auf, Mann Oh, was hab ich auch heute nicht, guck mal zu Der hier kann ja nicht mit seinem Schatten Scheiß-Ding hin Ich hab's jetzt schon alle getötet, oder? Wird's nur noch kommen und die Vorreter holen? Ja, ich kann ja schon Hier Julio-Arbital Alter, aber die geilen Schrottkarren sind das eigentlich hier Digga, wie fährst du denn jetzt, Mann? Winner? Ja, Digga, ich hab gedacht, ich kann die Julio Was zurück, Mann? Scheiß drauf, Digga Julio Sch... Ja, schafft er nicht Ja, kommt doch lieber raus, die Tupen, Mann Scheiße, Digga Du bist ein Vogel, Alter, Mann Hör auf Digga Hehehehe Hehehe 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 Jetzt komm ich wieder zu Hehehe Hehehe Jetzt haben wir ihn da, wo wir ihn haben wollen Haha Wenn wir ihn ja sehen Bein an Bein an Bein an Hehehe Ja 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 Je Ja Bis zum nächsten Mal.